Eines Tages stahl ein Rabe einen Ring von feinstem Gold, und ein alter grauer Diener, der bekam dafür die Schuld. Dieser gute, brave Diener war stets treu ein Leben lang. Kein Gebot er je gebrochen, weil nie Böses zu ihm drang. Bangen Herzens seufzt er leise, da er leidet arge Not, denn er war nun fest bestimmet nach dem Rechte für den Tod. Worte lügen, Blumen melken, doch der alte Diener weiß, wenn das Urteil ihn ereilet, endet seines Lebens Kreis. Und er weinte eine Träne, die ganz schwer und dunkel war, und es wurde leicht sein Herz, denn es war jetzt Licht und klar. Betend trat er vor den Henker, und sein Blick zur Sonne schweif, setzt der Henker, betet stille, während er sein Beiland schleift. Mit geübtem, harten Liebe schlug der Henker schaudernd zu, doch der Leib des alten Dieners gab noch lange keine Ruhe. Voller Unschuld sich erhoben der gerichtet gute Geist, reckt die Hände auf zum Himmel seiner Treue zum ohne Haupt und ohne Leben stand es nur noch manchen Tag, bis sein Leib zur Erde stürzte und gebrochen niederlag. Eiser krächzt der schwarze Rabe von dem Turm beim rechten Platz, und es tönt wie frohes Lachen über den gewonnenen Schatz. Dieser Rabe stiehlt noch heute, was uns Menschen lieb und gut, und es fließt in großem Strome unser allerbestes Blut.